stellen den Geist der Lehre des Islams. Also die wahre Lehre ist die, die durch den verheißten Messias verbreitet wird, der mit Entscheidungsmacht begabt ist und der Gerechte ist, der Hakam und Adal ist. Und die zeigen den Unterschied, lassen den Unterschied merken, wie es im Koran heißt. Also diese Arbeit des verheißten Messias ist eine Interpretation, lebendige Interpretation von dem Vers Wal-Fariqat Farqan. Also es ist notwendig, dass wir diese Atmosphäre annehmen, die der verheißte Messias für diejenigen gegeben hat, die an ihn glauben. Sonst wäre es kein Unterschied zwischen uns und den anderen, wenn mit unseren Sendungen die gleichen Veränderungen stattfinden und wir uns überprüfen. Und wenn wir die Lehren nicht nur verstehen, sondern auch uns bemühen, diese Lehre umzusetzen, zu praktizieren. Deswegen das schöne Bild des Islam, das der verheißene Messias präsentiert und gezeigt hat, das ist das wahre Bild, das der heilige Prophet gegeben hat. Und dieses braucht die Welt und wir auch. In diesem Zusammenhang möchte ich auch sagen, im Zusammenhang mit der Verkündung, Flugblätter verbreiten, gab es dafür in Großbritannien wurde das umgesetzt und auch in anderen Ländern und das hat Wirkung gezeigt. Dadurch wurde eine kurze Vorstellung der Jamaat gegeben und die Lehre der Liebe des verheißten Messias präsentiert. Das hat Wirkung gezeigt. In den USA gab es auch Kampagnen. Dort sagten die, vielleicht können wir keinen Erfolg haben. Aber als sie mit dieser Kampagne begannen, dann haben die Leute diese Botschaft mit Freude entgegengenommen. Und die sagten, diese Botschaft des Islams haben wir zum ersten Mal kennengelernt. Und auf dieser Grundlage haben auch Journalisten geschrieben in den Zeitungen. Sie haben gesagt, die Botschaft, die ihr verbreitet, die wollen wir mit euch verbreiten. Und viele Kolumnisten, manche Kolumnisten von nationaler Ebene, von hohem Rang, haben daran sich beteiligt. Und diese Zeitungen haben eine Auflage von Hunderttausenden von Exemplaren. Also diese Flugblätter waren nur 100 oder 1000 an Zahl, aber durch die Zeitungen haben Hunderttausende von Menschen die Botschaft gelesen. Das ist ein Mittel, das sehr erfolgreich war, wie ich schon sagte. Manche haben auch abgelehnt, diese entgegenzunehmen, als man ihnen sagte, dass diese Botschaft nichts zu tun hat mit der Botschaft, die ihr denkt, sondern es ist die Botschaft der Liebe und Zuneigung und Brüderlichkeit, dann haben sie das genommen. Und das ist der Unterschied zwischen unserer Botschaft und der Botschaft der anderen, die wir von dem Imam der Zeit gelernt haben. Der hat uns gesagt, so sollt ihr die Verkündung machen, die Tabligh machen. Einer hat mir geschrieben, dass er einer Dame ein Flugblatt gab und sie hatte sagte, es gab 9/11 und ihr seid, dann hat man gesagt, dann wir sind andere Leute und dann hat sie das angenommen. Also diese Botschaft hat das Gute und das Schlechte sichtbar werden lassen, wo
die wahre Botschaft des Islams angekommen ist. Dort hat man auch den Unterschied zwischen gut und schlecht gesehen. Der wahre Islam ist sichtbar und unterscheidbar von dem entstellten Islam. Die Jugendlichen sind auch mutig. Khuddam Ahmadiyya in den USA haben auf der Ijtama waren zögerlich. Auf der Ijtama haben sie einen Plan erstellt und Zeitungsautoren haben auch mitgewirkt. Dann haben die Jugendlichen auch Sicherheit gewonnen und sie haben einen Plan entworfen und danach diese Arbeit gemacht. Es gab so einen Minderwertigkeitskomplex und der wurde auch beseitigt, weil im Namen des Islam, was man an falschen Dingen hört, die Jugendlichen haben dann so einen Komplex manchmal oder entwickeln so einen Komplex. Das ist der Beginn, der Anfang, der gemacht wurde. Das wird mehrere andere Wege öffnen, inshallah. Deswegen sage ich nicht, dass die Arbeit hier endet, sondern man sollte jetzt den nächsten Schritt tun und so wird man weitergehen. Wer einmal diese Botschaft erreicht, sollte sehen, wie er den zweiten Schritt tut. Jemand hat mir geschrieben, in Kanada wurden auch Leaflets verbreitet. Vielleicht sollten dann möchte ich auch sagen, in Pakistan und in anderen Ländern gibt es gesetzliche Einschränkungen. In den anderen Ländern, wo es Freiheiten bestehen, sollte versucht werden, die Jamaat vorzustellen. Man sollte sich nicht mit kleinen Schritten genügen, sondern die Arbeit erweitern. Und diese Vorstellung sollte an Hunderttausende Personen ankommen. Und das ganze Nizam, die Jamaat-Struktur muss eingebunden werden in diese Arbeit. Das sollte nicht nur in den USA, sondern auch in anderen Ländern haben auch Zeit, die Welt aufmerksam zu machen und zu warnen. Und das ist auch manchmal notwendig. Gott sagt, فَالْمُوخِيَاتِ ذِكْرًا, ताकि दुनिया जो गलत रास्ते पर चली हुई है वो इन गलत रास्तों से बच जाए. Das heißt, इलाही जमातों का काम है कि दुनिया को die wahren Anhänger geben auch Warnungen. इसके लिए हमेशा कोशिश होती रहनी चाहिए. Also nach einer Botschaft sollte eine andere Botschaft geschickt werden, weil die wahren Anhänger der Propheten diese Arbeit zu erfüllen haben. Damit die Welt, die den falschen Weg eingeschlagen hat, diese meidet. Und das ist auch die Aufgabe der göttlichen Gemeinden, dass sie die Welt davor bewahren, in die Feuersgrube zu fallen. Und dafür sollte man sich ständig bemühen. Botschaft besteht aus zwei Teilen und so hat es auch Gott beschrieben. Einmal Uzran und Nusra, einmal als letzte Beweisführung oder als Warnung. Wenn die Leute nicht glauben, dann können sie auch ergriffen werden von Gott. Über diesen Vers und den Vers davor sagt der Feist Messias, Islam, die Propheten machen einen Unterschied zwischen Gläubigen und Nichtgläubigen, ob sie dem Imam folgen oder ihn
verfolgen. पूछेगा अल्लाह की क्यों नहीं माना Das wird für manche als letzte Beweisführung sein. और मिल जाती है Und im letzten Moment ihres Lebens werden sie बाज़ zugeben. दफ़ा अगर अल्लाह ताला Und für andere दराज़ करता है wird es so eine Warnung sein und sie werden bereuen und das Schlechte meiden. हरकतों से बाज नहीं आते Also die Wahrheit des Propheten तो फिर ist im Herzen der Leute. Das sagt der Hazur. लोगों के अंजाम के बारे में भी Manchmal sind sie बयान फरमाया dickköpfig und glauben nicht. और इसी की तरफ इशारा करते हुए फरमाया Manche werden bei Gott वदूना लवा sie werden von Gott befragt werden, warum sie nicht glauben. Und andere werden befähigt werden, Tauba zu machen, Reue zu zeigen. अगर ना मानोगे Aber जार है wenn Gott jemandem Aufschub gibt und der nicht bereut und seine schlechten Handlungen nicht aufgibt, और नबी और उसकी जमात के लिए ये वादा है dann कि आखिरी फतह और गलबा gibt es an verschiedenen Stellen में दो पैगाम हैं Auskünfte, welches Ende sie erfahren. कि तुम अल्लाह ताला की गिरफ्त में होगे Was euch versprochen wird, das wird eintreffen. मरने के बाद Diese Warnung wird eintreffen, और wenn ihr nicht glaubt. नमाज से जो गलबा Und Gott zeigt diese Warnung auch in dieser Welt कि वो भी इंशाल्लाह पूरा होगा und auch im Jenseits besteht Strafe bevor. ताला फरमाता है Und नाम für वालों को den Propheten und seine Gemeinde ist dieses Versprechen, dass sie letztlich obsiegen werden. पास हाजिर होकर ये अर्ज करोगे Es gibt also hier zweifache Botschaft, हम समझ नहीं dass सकते die Gegner von Gott ergriffen werden तो हम उस नबी को मान लेंगे तेरे फरिश्तादे को मान लेंगे in dieser Welt oder im Jenseits. Und die कोई वापस नहीं लौटता Gemeinde des Propheten, जो अंजार तुम्हें दिया गया था वही है für die gilt, dass sie obsiegen werden und dieses Versprechen für sie काम है in Erfüllung gehen wird. Also Gott sagt zu denen, die nicht glauben, ये ज़माना जिसमें wenn ihr अल्लाह ताला ये zu Gott फरमाता है kommt कि फ़ाइज़न und sagt, तुम्हें सद wir haben nicht सारे मान पड़ जाएंगे gewusst oder wir haben das nicht verstanden und schickt uns उलमा zurück इल्म से बेबहरा हो und wir werden an den Propheten glauben. माने गए इमाम का Gott wird sagen, nein, jetzt nicht mehr. Wer einmal tot ist, der wird nicht wieder lebendig. रोशनी से महरूम कर देंगे Die Warnung तुम्हें सद का मतलब है मिटा दिए जाएंगे gilt für euch बस उनकी रोशनी und तो होगी नहीं das ist eine Warnung für diejenigen, die ohne viel nachzudenken anfangen zu verfolgen und zu opponieren. खुद दुनियादारी में पड़ गए हुए हैं Im Koran sagt, und wenn die Sterne blass werden, कि मसीह मऊद die को गालियां दो die sogenannten Gelehrten kein Wissen mehr haben, फिर एक weil sie den Imam der Zeit leugnen. नाम निहात खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस Und sie werden auch बड़े बड़े मौलवी शामिल diejenigen von diesem Licht berauben, die और दूसरे उलमा ihnen folgen, also diese Gelehrten. और सब जब तक Und wer kein Licht hat, der kann nicht leiten. इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं Diese Leute sind selbst weltlich, ये अरबी sie haben nur ein Ziel, nämlich den falschen Messias zu beschimpfen. कि उलमा Seit gestern gibt es in Sabah wieder eine Konferenz der Khatma Nabuat, लिखा लुगात eine sogenannte Khatma Nabuat Konferenz, आफात उन पर an पड़ती थी der तो उसको कहा करते große Maulvis teilnehmen von Jamaat Islami, Amir von Jamaat Islami कि उलमा und Jamiat Ulma. रोशनी के Und बजाय die Berichte zeigen,